Ich fürchte mich nicht vor der Zukunft, weil ich weiß, dass du lebst. Keine Ängste, keine Sorgen. Er lebt. Eine Schwester, und er ist noch aus dem Elsass, die sich keine Sorgen macht und das bekennt. Nein, wir wollen uns wirklich freuen in seiner Gegenwart. Und wir machen weiter mit Würdig ist das Lamm. Würdig und herrlich ist das Lamm. Zion.
Jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm, so wie du bist und bete an. Komm, so wie du bist vor deiner Not. Lebendiger Gott, wir kommen vor dich, weil du auf dem Thron sitzt, weil du deinen Sohn gesandt hast, und wir werden dir immer weiter Danke sagen für alles, was du getan hast für uns. Es gibt kein Ende, es gibt keinen Schatten von der Veränderung, weil du bist ewig derselbe. Du bist ewig der Gleiche, und Herr, wir wollen dir Ehre geben. Lasst uns gemeinsam beten, das nächste Lied singen, wie ein Gebet. Kommt in seine Herrlichkeit, kommt in seine Gnade, erlebt Befreiung, erlebt diese Liebe vom Himmel. Er ist hier heute Abend. Sein Heiliger Geist ist hier. Amen. Deine Liebe
so eine Karawane gesehen mit Leuten, die durch die Wüste laufen. Ich weiß nicht, wo du bist, aber wenn in dieser Karawane dabei bist, wenn du nicht mehr siehst vor lauter Sandsturm, wo es lang geht, dann will dir Jesus heute Abend den Weg zeigen. Schau auf ihn, wie auf den Stern von den 3 Heiligen, die vom fernen Landen kamen, um Jesus zu suchen. Suche ihn, schau auf diesen Stern, der sieht aus wie ein heller Punkt. Und egal wie stark die Sturm weht, egal wie viele Sanddünen um dich herum sind, die gestern vielleicht noch gar nicht waren, sag nicht, ich schaffe das nicht. Sag, Herr, ich schaue auf dich und ich weiß, du führst mich durch diese Wüste. Ich weiß, das ist keine Fata Morgana, es ist dein Stern, es ist deine Liebe, die sich mir offenbart. Du bist schon lange in diesem Tunnel, wo es nur weht und es macht richtig weh. Überall macht es dir weh. Aber vergiss nicht, ich bin der dich führt. Schau nicht auf die Umstände, schau nicht auf die Tiere um dich herum, schau nicht auf die Menschen, schau nicht auf die Berge, auf die Dünen. Es ist wirklich ein ganz prägnantes Licht an deinem Leben, an deinem Horizont. Schau auf ihn und er wird dich durch diese Stürme führen, sagt der Heiland, der dich liebt. Le Seigneur veut parler à un homme, tu es dans ce lieu et tu as commis une faute devant Dieu et cela te revient constamment en mémoire. Der Herr möchte zu einem Mann sprechen, da ist, du hast eine Sünde getan, die tief auf dein Herzen ist. Et tu te refuses la présence de Dieu parce que tu dis, j'ai trop péché, je suis trop loin de lui. Und du sagst in deinem Herzen, ich bin zu weit von Gott, ich habe zu viele böse Dinge getan, ich kann nicht mehr in der Gegenwart Gottes sein. Je ne peux pas venir dans cet état devant Dieu. Et ce soir, le Seigneur te parle et il te dit, du sagst dir, ich kann nicht so zu Gott kommen. Und der Herr heute spricht zu dir und sagt dir, si tu cries à moi et que tu te repens, ne ramène plus ce que j'ai déjà effacé simplement. Compte sur ma parole, compte sur moi, et alors tu seras libre dans ton cœur et tu pourras me rencontrer pleinement, te dit le Seigneur. Aber der Herr sagt hier, mach Buße, komm zu mir. Und wenn du Buße tust, dann werde ich kommen. Ich werde dir vergeben und du wirst meine Gegenwart in deinem Leben wieder spüren. Et le Seigneur parle également à une sœur qui a de l'arthrose au niveau de ses genoux. Vous avez la cinquantaine. Es gibt eine Dame da, sie sind um die 50 und sie haben Arthrose bei den Knien.
Et le Seigneur vous parle et vous dit que vous n'avez pas besoin de craindre. Maintenant, veillez sur vos paroles. Und der Herr spricht zu dir und sagt dir, du musst keine Angst haben, aber schau auf die Worte, auf deine Worte. Souvent il y a de la plainte dans ta bouche, souvent il n'y a pas de foi dans ta bouche. Si tu veilles sur ta parole, si tu prends cette parole par la foi, alors tu verras que tes genoux seront touchés parce que je t'aime, te dit le Seigneur. Oft kommen durch dein Wort, durch deinen Mund Worte des Jammerns heraus. Aber der Herr spricht zu dir. Du hast keinen Glauben in deinen Worten. Und der Herr spricht zu dir. Schau auf dein Wort. Habe Glauben. Und wenn du Glauben hast, dann wirst du sehen, dass die Arthrosen verschwinden werden. Amen. Amen. Ist er nicht herrlich und allmächtig? Dann singen wir ihm noch ein Loblied, eine Hymne. Du großer Gott.
Amen. Wir dienen einem großen Gott und wir werden jetzt auch das Mahl feiern und wir öffnen die Bibel in 1. Thessalonicher 5, Vers 9. Da steht geschrieben, denn Gott hat uns nicht bestimmt zum Zorn, sondern dazu, das Heil oder die Rettung zu erlangen durch unseren Herrn Jesus Christus, der für uns gestorben ist, damit, ob wir wachen oder schlafen, wir zugleich mit ihm leben. Amen. Gott sandte seinen Sohn, der für uns gestorben ist, damit wir Errettung erhalten. Und ich hatte heute im Lobpreis immer wieder dieses Bild von einem Mann oder einer Frau, die schlussendlich schuldig ist zur Todesstrafe. Und wisst ihr, jemand, der weiß, dass er jetzt schlussendlich sterben muss oder dass die Todesstrafe über ihm liegt, es gibt verschiedene Länder, wo die Todesstrafe mal ausgesprochen ist, in dem Moment bist du voller Angst. In dem Moment schaust du zurück und sagst, hey, hätte ich doch nur anders gelebt. Und das Gefühl, es ist zu spät, du weißt, du bist schuldig und du weißt, dass dich jetzt der Tod erwartet. Und in dem Augenblick, wo du weißt, dass der Tod dich erwartet, da kommt Jesus und sagt, hey, ich nehme seinen Platz ein, ich nehme deinen Platz ein, ich sterbe für ihn. Und schlussendlich vom Gerichtshof als Schuldiger gehst du vom Gerichtshof heraus und bist frei und bist errettet. Warum? Weil Jesus für dich bezahlt hat. Und es ist wichtig, dass wir jetzt heute, wenn wir das Mahl einnehmen, uns nicht nur erinnern, dass Jesus für uns gestorben ist und ihm dankbar sind, sondern dass wenn wir jetzt herausgehen aus diesem Gerichtshof und wir wissen, wir sind gerechtfertigt, er ist für uns gestorben, dass wir ein anderes Leben führen. Dass wir ein Leben führen, das ihn ehrt. Dass wir in dieser Neuheit des Lebens wandeln, in dieser Neugeburt. Und wenn wir das Mal einnehmen und uns ganz neu erinnern, hey, ich hätte eigentlich diesen Platz verdient. Ich bin schuldig vor Gott mit all meinen Sünden. Aber Jesus aus Liebe, er der vollkommen war, hat meinen Platz eingenommen. Und ich möchte dankbar sein, aber ich möchte jetzt auch in dieser Neuheit des Lebens wandeln. Amen. Herr Jesus, wir danken dir von ganzem Herzen. Du bist gekommen, um uns zu erretten. Du bist nicht gekommen, um uns zu richten. Und auch wenn unsere Vergangenheit, unsere Sünden, unsere schlechten Gefühle immer wieder kommen und uns sagen, du bist schuldig, so können wir heute ganz neu sagen, nein, ich bin gerechtfertigt durch Jesu Tod. Ich bin gerechtfertigt durch seine Gnade. Er hat meinen Platz eingenommen und ich bin frei heute. Und ich möchte in dieser Freiheit wandeln und ich möchte vor allem ein neues Leben führen, Herr. Ich möchte nicht mehr in das alte Leben zurück, sondern ich möchte von Besserung zu Besserung wandeln. Ich möchte mich verändern lassen durch deinen Geist, Herr. Und ich möchte mich gebrauchen lassen durch dich. Danke, oh Herr, weil deine Liebe so groß war. Danke, dass du alles gegeben hast. Danke, dass du für mich gestorben bist, Herr. Und danke, Herr, dass ich jetzt als wirklich Dankeschön für dich leben darf. An diesem Tag und auch in dieser Woche, Herr. Wir loben und wir preisen dich. Amen. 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 Für all die, die wirklich Jesus als ihren persönlichen Retter angenommen haben, Frieden haben mit Gott, aber auch mit den Mitmenschen, lade ich euch ein, das Mahl einzunehmen als ein Mahl des Segens und auch der Dankbarkeit und der Erinnerung, was Jesus für uns vollbracht hat. Amen. Amen. Lasst uns auch aufstehen und noch ein Lied nehmen.
danken dir für unsere Gesundheit, wir danken dir für unseren Verstand und für die Kraft, jeden Tag arbeiten zu dürfen. In deinem Reich, aber auch in der Welt. Und wir danken dir, dass du uns das Leben geschenkt hast und alle unsere Gaben. Und wir danken dir, dass wir dir alles geben dürfen mit Freude, was wir in dein Reich investieren dürfen. Wir danken dir, Herr, dass es uns an nichts fehlt in der Schweiz und dass es ein Vorrecht ist, in dein Reich zu investieren. Herr, mach jeden frei, zu geben, was er kann. Du weißt, was wir benötigen, du weißt, was die Kirche benötigt, du weißt, was die Leute in Not benötigen. Herr, danke, dass du uns immer wieder ein freudiges und gegendes Herz schenkst und dass es uns wirklich Freude macht, andere Menschen zu segnen. Amen. Bonsoir à toutes et à tous. Est-ce que vous êtes en forme ce soir? Guten Abend allerseits. Geht es euch gut? Ja. Waouh, waouh. Alors demande à la personne à côté de toi si elle est en forme de ma part, s'il te plaît. Demande-lui si ça va bien. Schau deinen Nachbarn an, frag ihn, ob es ihm gut geht. Hey Samuel, geht's Papa gut? Super. Alors, peut-être avant de commencer la prédication, j'aimerais laisser la possibilité, vous savez, donc là vous avez vu les étudiants JSP qui sont avec nous. Ihr seht hier, wir haben hier die Jugendlichen von GSP, das ist die Bibelschule in der Portwerk, die mit uns sind. Et alors ils ont 2 jours où ils étudient théologiquement. Das heißt, sie haben 2 Tage, wo sie schlussendlich Theologie studieren. Et 2 jours où ils mettent en pratique cette théologie. Und 2 Tage, wo sie dann das umsetzen, was sie gelernt haben. Et donc ils sont en stage dans différents endroits. Das heißt, sie machen da verschiedene Praktikums. Et puis il y en a un parmi eux qui doit me subir 2 jours par semaine. Und es gibt einen, der muss mich ertragen während 2 Tagen pro Woche. Also er kommt immer mit mir mit. Je vois qu'il a déjà pris des rides dans l'espace de 2 mois. Ich sehe schon, er hat da schon gewisse Falten bekommen, seit er mit mir arbeitet. Alors j'aimerais ce soir qu'il puisse en quelques instants, Julien vient donner son témoignage. Kurz kommt und uns sein Zeugnis gibt. Voilà, on peut l'encourager, on peut l'applaudir. Il est belge, ne lui en voulez pas. Er ist Belgium, nobody's perfect, niemand ist vollkommen. Mais il est très gentil, il est très gentil. Aber er ist sehr nett, sehr nett. En fait, il dit 2 jours, mais en fait, c'est beaucoup plus. Er sagt, das sind 2 Tage pro Woche, aber es sind viel mehr als 2 Tage pro Woche. Voilà, alors donc moi je viens en fait d'une famille chrétienne. Ich komme aus einer christlichen Familie. Mais vers l'âge de 12 ans, en fait, j'ai essayé de trouver une église qui correspondait plus à mon âge. Und als ich 12 Jahre alt war, habe ich eine Gemeinde gesucht, die ein bisschen mehr meinem Alter entsprach. Mais en cherchant une église comme ça, je me suis retrouvé dans une église où j'ai retrouvé plus de jugement et de l'hypocrisie. Und ich kam dann in eine Kirche und anstatt das zu finden, was ich wollte, habe ich viel mehr eine Gemeinde gefunden, wo viel gerichtet wurde und viel Heuchelei war. Alors ce que je me suis dit, c'est si c'est ça l'église, si c'est ça Dieu, ben j'en veux pas. Und dann habe ich gesagt, wenn das Gott ist, wenn das die Kirche ist, dann habe ich keine Lust auf das. Et donc j'ai commencé à vivre un peu ma vie et à l'âge de... Ouais. Das heißt, ich habe dann angefangen, ein bisschen mein Leben zu leben. Et à l'âge de 14 ans, j'étais déjà en boîte de nuit. Und mit 14 bin ich dann in die Discos gegangen. Et j'ai commencé à boire vraiment beaucoup. Und ich fing an, wirklich viel zu trinken. Je me suis retrouvé à des endroits où j'aurais pas dû être à mon âge. Ich ging an Orte hin, wo ich nicht sein sollte, mit diesem Alter, aber ich war dort. Et je suis tombé vraiment bien bas. Und ich bin sehr, sehr tief gefallen. Et à l'âge de 18 ans, plus ou moins, quand j'étais en boîte de nuit justement, und ungefähr als ich 18 war, wo ich dann in einer Disco war, Dieu s'est représenté à moi. Hat sich Gott wieder ganz neu mir offenbart. Et il m'a dit comme ça, est-ce que tu trouves que ce que tu vois, c'est vraiment la vie? Und da hat zu mir gesprochen, hat gesagt, das, was du hier siehst, ist das wirklich das Leben? Est-ce que tu penses vraiment que la vie que j'ai faite pour toi, est-ce que c'est vraiment ce que tu es en train de vivre? Denkst du wirklich, das Leben, das ich dir geschenkt habe, ist wirklich das Leben, das du momentan führst? À ce moment-là, ce que je me suis dit, c'est que je voulais vraiment suivre ce Dieu s'il existait. Und da habe ich mir wirklich gesagt, hey, wenn es diesen Gott gibt, dann möchte ich diesem Gott nachfolgen. Et j'ai commencé à prier, et j'ai dit, Seigneur, donne-moi alors
de trouver une église, une famille, Seigneur, où vraiment je peux te découvrir. Und dann habe ich hier gebetet und gesagt, Herr, wirklich, wenn das möglich ist, dann schenke mir eine Kirche, eine Gemeinde, einen Ort und Gläubige, wo ich das entdecken kann, wo ich wachsen kann. Et quand on fait ce genre de prière, Dieu répond toujours. Und ich kann es sagen, wenn man solche Gebete ausspricht, dann antwortet Gott immer. Alors j'ai commencé à découvrir Dieu à travers la Bible, à travers d'autres personnes aussi. Und ich habe dann gelernt, wirklich angefangen, Gott kennenzulernen, ihm zu begegnen, durch die Bibel, aber auch durch andere Personen. Et j'ai commencé à trouver un Dieu qui est bien plus proche que ce qu'on peut vraiment l'imaginer. Und ich habe dann festgestellt, dass dieser Gott viel näher ist, als wir uns das vorstellen können. Et de fil en aiguille, après quelques années, und nach einigen Jahren, die Jahre sind vergangen, j'ai décidé vraiment de consacrer ma vie totalement à Dieu. Da habe ich mich wirklich entschieden, mein Leben ganz Gott hinzugeben. Et j'ai fait cette prière un peu audacieuse aussi en disant, Seigneur, vraiment je veux vivre des choses avec toi, mais pas seulement ce que je vois, je vais aller encore plus loin avec toi. Und ich habe ein ganz spezielles Gebet ausgesprochen. Ich habe gesagt, Herr, ich möchte dich erleben, nicht nur das, was ich momentan sehe, sondern ich möchte viel mehr von dir, ich möchte viel weiterkommen, viel tiefer gehen. Et alors que j'étais en vacances dans les Vosges en France, nous sommes allés le dimanche à la Porte Ouverte. Und da war ich in den Vogesen, dort in den Ferien, und Sonntagmorgen gingen wir in die Porte Ouverte, in die Kirche. Et là, il y a eu une parole qui disait que Dieu voyait mon amour, voyait ma consécration et qu'il allait me montrer les bornes les unes après les autres. Und da gab es eine Weissagung, die gesagt hat, Gott hat mein Herz gesehen, meinen Wunsch, und Gott möchte mir wirklich zeigen, die Bornen. Gott möchte mir die Etappen zeigen, wo mich noch hineinführen möchte. Et alors, 2 mois plus tard, il y a un pasteur qui me demandait, qui m'a juste posé la question, pourquoi est-ce que tu consacrerais pas une année et tu partirais à l'école biblique pour te former? Und 2 Monate später kam ein Pastor auf mich zu und sagte, hey, warum opferst du nicht ein Jahr, wo du Bibelschule machst und wo du dich wirklich ganz auf Gott fokussierst? Sauf que moi, j'avais déjà un boulot qui me donnait, j'avais une bonne rémunération, j'étais bien, voilà, dans la vie. Aber das Problem war, ich hatte damals zu dieser Zeit einen guten Job, ich hatte einen guten Lohn, ich war wirklich gut installiert in meinem Leben. Mais Dieu m'a parlé plus d'une vingtaine de fois pendant un mois. Aber ich habe mehr als 20 Mal Gott zu mir gesprochen, innerhalb von einem Monat. Alors j'ai essayé de chercher une école biblique, mais je voulais quelque chose qui soit d'une année bien faite finalement. Und dann habe ich eine Bibelschule gesucht. Ich wollte nicht irgendeine Bibelschule, sondern ich wollte etwas Richtiges finden. Et donc je me suis inscrit finalement à JSP, tout s'est fait naturellement parce que Dieu m'appelait vraiment là et puis me voici. Und schlussendlich habe ich einen Platz gefunden in der Bibelschule in der Porte Ouverte, JSP. Ich habe mich dort eingeschrieben, weil ich wirklich glaube, dass Gott mich hier will jetzt für dieses Jahr, für diese Bibelschule. Und ich danke Gott. Danke vielmals. Le Seigneur le transforme, il ne l'a pas encore rendu français, mais il lui a déjà accordé de pouvoir rester 1 an avec nous. Ist zwar noch nicht Franzose, aber darf wenigstens 1 Jahr mit uns verbringen, was für ihn schon ein Segen ist. Dieu est bon, Dieu est bon. Gott ist gut, Amen. On a prié ensemble. Lass uns Seigneur, doch beten, Herr. merci pour ta grâce. Danke für deine Gnade. Et Seigneur, merci parce que ces moments sont des moments importants. Danke, denn diese Momente sind wichtige Momente. Nous ne voulons pas juste animer un moment, Wir möchten nicht nur einen animierten Moment erleben, mais nous voulons que ta parole soit proclamée. sondern wir möchten, dass sein Wort proklamiert Nous wird. voulons que ta parole soit révélée. Wir möchten, dass sein Wort offenbart Nous voulons que wird. ta parole porte du fruit dans nos cœurs et nos vies. Dass sein Wort Früchte trägt in unserem Leben, in unseren Herzen. Alors nous prions, parle-nous ce soir. Darum bitten wir, Rends-nous rede attentifs à zu toi. uns und möge unsere Herzensohren offen sein. Et que cette parole puisse porter du fruit dans nos Möge vies. dieses Wort wirklich Frucht tragen in unserem Au Leben. nom de Jésus, j'ai Im prié. Namen Jesu habe ich gebeten. Amen. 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 Samy, je vais me mettre de ce côté. Voilà. So. Alors, j'aimerais vous raconter une petite histoire. Ich möchte euch eine kleine Geschichte Il y erzählen. a à peu près 2 ans de cela, Vor 2 Jahren on fêtait Noël. haben wir Weihnachten gefeiert. Et quand on fête Noël, chez nous dans la famille, il y a tous les petits-enfants, tout le monde qui est là. Und bei uns Weihnachten, da gibt es viele Kinder, die Kleinkinder, das ist eingesoßt. Et on a l'habitude d'offrir normalement un cadeau à chaque enfant. Und wir haben da die Gewohnheit, dass wir jedem Kind ein Geschenk überreichen. Et mon neveu Simon, lui, il voulait quelque chose de particulier, il voulait un vélo. Und mein Neffe, der Simon, wollte ein spezielles Geschenk, er wollte ein Fahrrad. Et alors il voulait ce vélo, il voulait son Er wollte vélo. unbedingt sein Fahrrad, sein Fahrrad, sein Fahrrad.
Fahrrad. Et donc avec ses oncles, on s'est dit tiens, on va lui faire une petite blague. Und dann hatten wir gedacht, komm, jetzt wir, die Onkel, wir machen ihm jetzt einen kleinen Witz. Quand le moment des cadeaux est arrivé, Als der Moment der Geschenke gekommen on ist, a rassemblé tous les enfants. haben wir alle Kinder versammelt. Et quand c'est arrivé autour de Simon, il y avait un grand paquet. Und da haben die Kinder Geschenke gekriegt. Und als es der Moment war, wo Simon ein Geschenk bekam, war ein großes Karton. Bien emballé. Ein großes Geschenk, das eingepackt war. Et lorsque Simon l'a vu, il savait ce que c'était. Und als er dieses große Paket sah, wusste er, was hier drin ist. Et il était tout content, il a commencé à l'ouvrir. Und hat angefangen, es zu öffnen. Et quand il a finalement réussi à ouvrir le carton, Und als er schlussendlich das Geschenk geöffnet hat, alles weggerissen hat, on lui avait mis une petite banane dedans. haben wir ihm eine kleine Banane hineingelegt. Je dois dire honnêtement que j'ai jamais vu Simon avec des petites larmes dans les yeux. Also ich habe meinen Neffen noch nie so gesehen, der hatte noch sogar Tränen in seinen Augen. Mais sa réaction a été très belle. Vous savez ce qu'il a fait? Aber seine Reaktion war sehr schön. Wisst ihr, was er gemacht hat? Il est venu voir tous ses oncles Er kam zu all seinen Onkeln et il est venu nous faire un bisou pour nous dire merci pour la banane. und er hat uns alle bedankt, jedem einzelnen der Onkel, und hat gesagt, vielen Dank für diese wunderbare Banane. Ce soir, j'aimerais vous parler de contentement. Heute Abend möchte ich sprechen über die Zufriedenheit. Je vous rassure, le vélo, il était caché quelque part. Hein. Aber ich kann euch wirklich beruhigen, das Fahrrad war versteckt, er hat sein Fahrrad noch erhalten nachher. Mais ce soir, j'aimerais vous parler de contentement. Pourquoi? Parce que c'est essentiel en tant que disciple de Jésus de savoir se contenter de ce qu'il nous donne. Weil ich rede heute Abend über dieses Thema, weil ich glaube, dass es als Christen, als Jünger so wichtig ist, zufrieden zu sein mit dem, was Gott uns schenkt. Bien souvent, je constate que dans nos églises occidentales, nous avons tendance à être des chrétiens gâtés. Sehr oft stelle ich fest und immer mehr, dass wir hier in diesen Gemeinden, in diesen Ortschaften Gemeinden haben, wo die Leute schlussendlich verwöhnt sind. Qui ne savent pas ce que signifie contentement. Sie wissen nicht mehr, was es heißt, zufrieden zu sein. La Bible dit dans Philippiens 4 au verset 10 jusqu'au verset 14, et je vais laisser Samy le dire. Die Bibel sagt uns in Philipper 4, von Vers 10 bis Vers 14, da lesen wir, ich bin aber hocherfreut in den Herrn, dass ihr wieder eifrig geworden seid, für mich zu sorgen. Ihr wart zwar immer darauf bedacht, aber die Zeit hat es nicht zugelassen. Ich sage das nicht, weil ich Mangel leide, denn ich habe gelernt, mir genügen zu lassen, wie es mir auch geht. Ich kann niedrig sein, kann aber auch hoch sein. Mir ist alles und jedes vertraut. Beides satt zu sein und zu hungern. Beides Überfluss zu haben und Mangel zu leiden. Ich vermag alles durch den, der mich mächtig macht. Doch ihr habt wohl daran getan, dass ihr mein Bedrängnis geteilt habt. Genau. Paul était un homme qui savait se contenter. Paulus war ein Mann, der zufrieden war mit dem, was er hatte. Il savait se contenter de ce que Dieu lui donnait, des saisons qu'il recevait dans sa vie. Er hat gelernt, zufrieden zu sein mit dem, was Gott ihm gab und auch mit den verschiedenen Jahreszeiten und Saisons, die er durchlaufen ist. Quand c'était facile, mais quand c'était difficile. Wo es einfach war, aber wo es auch schwierig war. Lorsqu'il avait tout, mais lorsqu'il n'avait rien Wo également. er alles hatte, wo er auch gar nichts hatte. Lorsqu'il était rassasié, mais également lorsqu'il avait faim. Als er gut gegessen hat, aber auch eine Zeit, wo er hungrig war. Et nous, ce soir, Und wir heute Abend. savons-nous nous contenter de ce que Dieu nous donne aujourd'hui? Können wir noch zufrieden sein über das, was Gott uns gibt? Vous allez voir tout à l'heure que ne pas savoir se contenter nous amène à prendre de grands risques Und wir werden nachher sehen, dass wenn wir nicht zufrieden sind, uns das schlussendlich hineinführt in große et Risiken. à faire de grosses erreurs. Und dass wir schlussendlich auch große Fehler Mais begehen können. permettez-moi d'abord de vous donner la définition dans le dictionnaire de ce que signifie le contentement. Ich möchte starten schlussendlich mit der Definition im Duden, was es bedeutet, oder die Definition von der Zufriedenheit. Contentement, sentiment de quelqu'un qui ne désire rien de plus. Das ist ein Gefühl von jemandem, der nichts mehr verlangt. Satisfaction vive et durable. Zufriedenheit fürs Leben und etwas, das dauert. Le contentement, c'est lorsque tu ne désires rien de plus. Zufriedenheit schlussendlich, dass du gar nichts anderes mehr möchtest. C'est assez difficile à vivre dans une société qui consomme tellement. Und es ist schwierig in einer Gesellschaft, wo wir immer gerufen werden, neue Dinge uns zu besorgen. Pour les plus jeunes, on désire le dernier téléphone. Messieurs, c'est peut-être la dernière voiture. Und vielleicht für Jugendliche ist immer das neueste Handy zu haben oder für die, die erwachsen sind, das neueste Auto zu besitzen. Mesdames, c'est la dernière crème de nuit, je sais pas. Oder für die Frauen vielleicht die letzte Nachtcreme oder ein schönes Kleid. Mais on a toujours envie des dernières choses, de récupérer, d'avoir, de consommer, de prendre. Und wir möchten immer wieder etwas Neues haben, wir möchten immer neue Dinge kaufen. Wir sind da ein Ding, wo wir uns immer nach sehen, nach etwas Neuem. Un homme qui s'appelle Frédéric Amiel dira la vraie humilité, c'est le contentement. Ein Mann, Frédéric Amiel, hat mal gesagt, die wahre Demut ist, zufrieden zu sein.
Et vous connaissez Benjamin Franklin, mais il dirait la chose suivante. Und ihr kennt alle Benjamin Franklin und er hat Folgendes gesagt. Le contentement fait le pauvre riche et inversement. Die Zufriedenheit macht den Armen reich und umgekehrt. Lorsque tu te contentes, tu es béni. Wenn du zufrieden bist, bist du gesegnet. La bénédiction, ce n'est pas tout le temps ce que Dieu te donne, c'est également comment Dieu te permet de vivre les choses. Segen ist nicht immer zufrieden zu sein mit dem, was uns Gott gibt, sondern zufrieden zu sein mit dem, was wir haben. Dis à ton voisin, si tu te contentes, tu es béni. Sag deinem Nachbarn, wenn du zufrieden bist, dann bist du gesegnet, dann bist du glücklich. Tu es riche. Dann bist du reich. Ja, Guido? Tu l'as dit, Guido? Guido? Ok. Hast du gesprochen? Dans le mot contentement, vous avez le mot en français content. Im Wort Zufriedenheit habt ihr das Wort zufrieden. Nous pouvons être contents. Wir können zufrieden sein. Est-ce que c'est le cas dans ta vie? Bist du zufrieden in deinem Leben? C'est une satisfaction profonde. Et j'aimerais voir dans un premier temps avec vous. Das ist eine tiefe, wirklich Wohlsein, Zufriedenheit. Und ich möchte sehen jetzt in der eigenen Zeit, Quelles sont les conséquences de l'insatisfaction? was die Konsequenzen sind schlussendlich von der Unzufriedenheit. L'inverse du contentement. Das Gegenteil von Zufriedenheit. Et il y a plusieurs dangers à cela. Regardez, lisons ensemble Jacques 4, versets 1 à 4. Und da gibt es verschiedene Gefahren. Lasst uns dafür lesen, Jakobus 1 von Vers 1 bis 4. Da steht geschrieben, woher kommt Streit, woher kommt Krieg unter euch? Kommt nicht daher, dass aus euren Gelüsten wieder streiten in euren Gliedern? Ihr seid begierig und erlangt nicht, ihr mordet und neidet und gewinnt nichts. Ihr streitet und kämpft, ihr habt nichts, weil ihr nicht bittet. Und ihr bittet und empfangt nichts, weil ihr in übler Absicht bittet, nämlich damit ihr es für eure Gelüste vergeuden könnt. Ihr Ehebrecher wisst ja nicht, dass Freundschaft mit der Welt Feindschaft mit Gott ist. Wer der Weltfreund sein will, der wird Gottes Feind sein. Amen. Amen. Le premier danger de l'insatisfaction, c'est la convoitise. Die erste Gefahr von Unzufriedenheit ist, wenn wir anfangen zu begehren. C'est lorsque l'enfant ne se satisfait plus de ce qu'il a dans les mains qu'il commence à vouloir les jouets des autres. Das ist in dem Moment, wo das Kind nicht mehr zufrieden ist mit seinen Spielzeugen, dass er schlussendlich das Spielzeug von seinem Nachbar haben möchte. Moi je le vois avec mon fils. Ich sehe es mit meinem Sohn. Mais le mien il est très sage. Mein Sohn ist natürlich ein sehr angenehmer Sohn und sehr weise. C'est les fils des autres qui sont plus compliqués. Oft ist es mit den anderen Kindern, wo es kompliziert ist, aber mein Sohn, der ist gut erzogen. Mais les enfants peuvent très bien jouer tout seuls. Aber die Kinder können natürlich ganz alleine spielen. Mais lorsqu'ils voient un de leurs amis prendre un autre jouet, Aber wenn auf einmal da ein Freund vorbeikommt und sein Spielzeug wegnimmt, oder tout à coup ils sont plus satisfaits de ce qu'ils ont dans les mains, ils veulent l'autre jouet. auf einmal sind sie nicht mehr zufrieden, was sie in ihrer Hand haben und möchten genau das, was der andere in der Hand hat. Les enfants suisses font cela aussi, effectivement. Vielleicht findet das auch statt in der Schweiz, oder? Habt ihr auch schon gesehen in der Schweiz? Oh là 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 là, vos enfants sont formidables. Ja, unsere Kinder sind wunderbar, wir haben diese Probleme nicht in der Schweiz. Mais malheureusement, je crois que c'est ce que nous pouvons vivre si facilement lorsque nous sommes dans l'insatisfaction. Aber leider ist genau das, was passiert, auch bei den Erwachsenen, wenn wir unzufrieden sind. Combien de fois j'ai des gens qui sont venus me voir en me disant « Oh, j'aimerais tellement être à ta place. Wie oft sind Leute zu mir gekommen und gesagt, hey, ich wäre so gern an deiner Stelle. J'aimerais tellement être pasteur. Ich möchte so gern Pastor sein. J'aimerais tellement avoir ton père comme papa. Ich möchte so gern einen Vater als Papa haben. Als J'aimerais tellement m'appeler Peter Schmidt. Ich würde so gerne Peter Schmidt heißen. Un jour, histoire vraie, un jour une jeune femme est venue voir mon épouse Eines Tages ist eine junge Dame gekommen, sie kam auf meine Frau zu en lui disant j'aimerais tellement être à ta place et avoir Benjamin comme mari. und die hat zu ihr gesagt, hey, ich wäre so gern an deiner Stelle, ich würde so gern die Ehefrau von deinem Mann sein. Moi j'ai dit à Sylvia, écoute cette femme, elle est remplie de sagesse. Und dann habe ich so Silvia gesagt, hör dieser Frau gut zu, sie ist voller Weisheit. Mais si facilement on est insatisfait de ce que nous avons et alors nous convoitons. Und so sehr und so schnell sind wir schlussendlich unzufrieden mit dem, was wir haben. Wir fangen an, andere Dinge oder andere Personen zu begehren. Il se met devant mes notes, hein, t'as vu? L'insatisfaction t'amène à désirer ce que les autres ont, leur travail. Unzufriedenheit schlussendlich bringt dich dahin, wo du schlussendlich eifersüchtig bist über die anderen, über ihre Arbeit zum Beispiel. Leur bien, das Materielle, was sie haben, leur talent. ihre Talente. Oh, j'aimerais tellement pouvoir chanter comme Guido sur l'estrade. Ich möchte so gerne singen können wie Guido hier auf der Kanzel.
Jedes Tag bin ich jetzt nicht hoch. J'aimerais tellement avoir telle ou telle place dans l'église. Ich würde so gerne diesen Platz in der Gemeinde haben oder diese Rolle. Le problème, c'est que lorsque nous passons notre temps à convoiter ce que les autres ont, Also das Problem ist, wenn wir anfangen zu begehren, was die anderen haben, nous n'utilisons pas ce que Dieu nous a donné à nous. dann benutzen wir schlussendlich nicht das, was Gott uns gegeben hat. Le premier danger de l'insatisfaction, c'est la convoitise. Die erste Gefahr von Unzufriedenheit ist schlussendlich das Begehren. Le deuxième, c'est une conséquence de la convoitise. Und die zweite wirklich Konsequenz von der Unzufriedenheit C'est que nous risquons de devenir des chrétiens capricieux. ist, dass wir schlussendlich launische Christen werden. Nous risquons de devenir des chrétiens qui font comme un enfant des caprices. Christen, die schlussendlich wie Kinder schnell eingeschnappt sind. Vous avez déjà vu un enfant faire un caprice? Hast du schon mal gesehen, ein Kind, das eingeschnappt ist, wie er sich verhält? Je ne vais pas vous le faire parce que vous allez être sourd si j'imite mon fils. Ich werde das jetzt nicht nachspielen, weil wenn ich jetzt meinen Sohn nachspielen würde, dann kann ich nicht mehr richtig hören. Mais un enfant capricieux est capable de se mettre dans un état pas possible. Ein Kind, das eingeschnappt ist, kann sich schlussendlich in eine Person verwandeln oder sich verhalten. Das ist unglaublich. À devenir tout rouge, Da werden sie ganz rot. à casser ses cordes vocales, Schlussendlich schreien sie, bis sie fast keine Stimme mehr haben. à transpirer comme un bœuf, Sie schwitzen fast wie ein Büffel, parce qu'il n'a pas ce qu'il veut. weil sie schlussendlich das haben, was sie möchten. Ich kenne das. J'allais dire, la tienne, elle fait ça aussi, je pense. Das gleiche Problem manchmal zu Hause. Mais sincèrement, Aber schlussendlich, ganz ehrlich, je vois beaucoup de chrétiens capricieux. ich sehe viele Christen, die schlussendlich eingeschnappt sind. Beaucoup de chrétiens qui, quand ils viennent dans une église et qu'on ne leur donne pas ce qu'ils veulent, quand ils le veulent, comme ils le veulent, Christen, die launisch sind. Und wenn sie in die Kirche kommen, nicht das bekommen, wie sie wollen, wann sie wollen und mit wem sie wollen, dann sind sie eingeschnappt. quittent l'église et disent si c'est comme ça, c'est pas fraternel. Und dann sind sogar Christen, die sagen, okay, ich weg von dieser Gemeinde, wenn das Kirche ist, dann habe ich keine Lust mehr. Ce n'est pas parce que tu fais un caprice que tu as raison. Das heißt nicht, weil du eingeschnappt bist, dass du in der Wahrheit bist, dass du Recht hast. Amen. Amen. Vous êtes avec moi? Seid ihr noch mit mir? Je suis peut-être un peu piquant, hein? Ich bin heute vielleicht ein bisschen scharf. Ein bisschen spicy. Sehr spicy. Quel est le problème? Was ist das Problem? C'est que lorsque nous sommes capricieux, nous cherchons à réaliser nos propres intérêts Wenn wir eingeschnappt sind, dann schlussendlich suchen wir unsere eigenen Bedürfnisse zu stillen. et pas les intérêts du roi des rois. Schlussendlich nicht die Bedürfnisse des König der Könige. Nous cherchons à combler nos besoins, Wir möchten schlussendlich unsere Bedürfnisse stillen, mais pas les besoins du roi des rois. aber nicht die Bedürfnisse von unserem König. Le caprice peut être dangereux. Eingeschnappt zu sein kann gefährlich werden. Les enfants peuvent avoir tendance à faire des caprices face à la nourriture. Und Kinder können manchmal auch die Tendenz haben, eingeschnappt zu sein, wenn es um die Nahrung geht. Vous savez, ces enfants qui ne veulent pas manger les légumes. Die Kinder, die nicht gerne Gemüse essen. C'est comme si, parfois, je crois que nous sommes un peu comme ces enfants qui n'aiment pas tous les légumes. Wie die Kinder, die nicht alle Gemüse gerne haben. Alors, ne me demandez pas de les citer parce que moi, je les mange. Sagt mir nicht, wie die Gemüse wirklich heißen, weil ich esse diese Gemüse, aber ich könnte nicht sagen, welches Gemüse ist. C'est du poireau. Das ist C'est Lauch. très bon. Je sais ce que c'est très bon. Das ist gut, sehr gesund, Lauch. Mais moi, quand j'étais enfant, je ne pouvais pas manger les choux de Bruxelles. Und ich kann euch ehrlich sagen, als ich Kind war, konnte ich nicht Rosenkohl essen. Rosenkohl ist. Das konnte ich nicht essen. Ok, c'est peut-être parce qu'il y a le mot Bruxelles dedans que je ne peux pas les manger. Vielleicht war französisch das Wort Brüssel drin, das ist vielleicht der Grund, dass ich nicht essen konnte. Mais pourtant, l'enfant qui fait des caprices ne réalise pas le bienfait que lui donnent les légumes. Und das Kind ist eingeschnappt, aber realisiert nicht die Vitamine, die das Gemüse mit sich bringt. L'enfant qui fait des caprices ne réalise pas que c'est important pour lui de ne pas manger que de la viande, mais de manger des légumes. Das Kind, das eingeschnappt ist, versteht nicht, dass es wichtig ist, auch Gemüse zu essen, nicht nur Fleisch oder Pommes. Les carottes vont le rendre aimable. Und schlussendlich, dass es auch lernt, dass schlussendlich Karotten einen angenehm machen. Les légumes vont le rendre grand et fort. Und dass schlussendlich durch Gemüse das Kind groß und stark Vont wird. lui donner les vitamines dont il a besoin. Sie bekommt dann die Vitamine, die sie benötigen. Mais souvent, voyez-vous, je crois que nous n'aimons pas les légumes que Dieu nous donne à manger. Und ich habe das Gefühl, dass wir auch sehr oft die Gemüse, die Gott uns gibt, nicht gerne haben. Les choses plus difficiles. Die Dinge, die unangenehm sind oder schwieriger sind. Les saisons moins agréables. Die Jahreszeiten, die unangenehmer sind. C'est sûr que si vous me faites choisir entre des légumes et un bon steak de viande, je choisirai le steak. Und ich kann euch ehrlich sagen, wenn ich wählen muss zwischen Gemüse und einem guten Stück Fleisch, dann wähle ich das gute Stück Fleisch. C'est sûr que si vous pouvez choisir entre l'été et l'hiver dans les saisons de la vie, les moments faciles ou les moments difficiles, vous choisirez les moments Und faciles. wenn du wählen kannst, die Jahreszeit in deinem Leben zwischen Sommer oder Winter, zwischen einfachen oder schwierigen Zeiten, dann wählst du den Sommer, die einfachere Jahreszeit.
La chose est, c'est pas nous qui choisissons, c'est Dieu. Aber das, was wichtig ist zu verstehen, ist, dass wir nicht wählen oder entscheiden, sondern Gott. Et que nous avons besoin de tout pour bien grandir spirituellement. Und wir brauchen alles, um schlussendlich geistig wachsen zu können. L'enfant qui fait un caprice face aux légumes se bat contre quelque chose qui est bon pour lui. Das Kind, das eingeschnappt ist und schlussendlich Gemüse essen möchte, ist schlussendlich kämpft gegen etwas an, was für ihn gut ist. Vous m'entendez? Seid noch mit mir, versteht ihr mir zu? Parfois tu résistes à Dieu à cause de quelque chose qui est bon pour toi. Manchmal widerstehst du Gott, wenn er dir etwas geben möchte, aber was du vergisst, ist das, was er dir geben möchte, gut für dich ist. Ton insatisfaction t'empêche de grandir spirituellement. Deine Unzufriedenheit bremst dich und du kommst geistig immer weiter. Ça va? Vous êtes toujours là? Seid ihr noch da mit mir? Alors quel est le troisième danger de l'insatisfaction? Was ist die dritte Gefahr von der Unzufriedenheit? Troisième danger de l'insatisfaction, Dritte Gefahr von Unzufriedenheit nous le lisons au verset 3. lesen wir in Vers 3. Ihr bittet und empfangt nicht, weil ihr in übler Absicht bittet, nämlich damit ihr es für eure Gelüste vergeuden könnt. Est-ce que vous avez déjà entendu quelqu'un dire on ne peut pas mal prier? Habt ihr jemanden, der euch schon mal gesagt hat, man kann nicht schlecht beten? Moi j'ai déjà entendu ça dans des prédications. Ich habe ja schon in den Predigen gehört, jemand, der sagt, man kann nicht schlecht beten. Ce texte dit exactement le contraire. Und dieser Text sagt das Gegenteil. Vous demandez et vous ne recevez pas. Ihr bittet und ihr empfangt nicht, Parce que vous demandez mal. weil ihr schlecht bittet. Autrement dit, parce que vous priez mal. Man hat es gesagt, weil ihr schlecht betet. Dans le but de satisfaire vos passions. Weil in eurem Gebet ist eure Motivation, euer Ziel, eure Gelüste schlussendlich zu stillen. Le troisième danger de ne pas savoir se contenter, c'est de ne pas bien prier. Die dritte Gefahr schlussendlich, um nicht zufrieden zu leben, ist, wenn man schlecht betet. Non, toutes les prières ne sont pas bonnes. Nein, nicht alle Gebete sind gut. On ne demande pas à Dieu n'importe quoi. Man kann Gott nicht alles bitten oder alles fragen. On ne s'adresse pas à lui n'importe comment. Man redet mit ihm nicht, wie man will. J'aimerais rappeler qu'il est le roi des rois Er ist der König der Könige et qu'il mérite le respect qui lui est dû. und schlussendlich ist würdig, dass man ihn respektiert. Mais comment voulez-vous que Dieu vous exauce si vos motivations ne sont pas bonnes? Wie möchtest du, dass Gott seine Gebete hört, wenn deine Motivationen nicht recht sind, nicht heilig sind? Si aujourd'hui je demandais sincèrement à Dieu une Ferrari rouge, Wenn ich heute zum Beispiel zu Gott kommen würde und ihn bitten würde, Herr, schenke mir einen roten Ferrari, Dieu ne me la donnerait pas. dann würde mir Gott diesen Ferrari nicht geben. Pour quelle raison? Warum? Mais c'est simplement parce qu'il sait que mon orgueil exploserait à ce moment-là. Weil er genau wüsste, dass in dem Moment, wo ich in den Ferrari fahren würde, würde mein Stolz explodieren. Et que je deviendrais un danger sur la route. Und ich wäre eine Gefahr auf der Autobahn oder auf der Straße. Peut-être que Dieu ne répond pas à ta prière parce que tu pries mal. Vielleicht antwortet Gott nicht auf dein Gebet, weil du schlecht betest, Parce que ta motivation est mauvaise. weil deine Motivation schlecht ist. Laissez-moi vous donner quelques exemples. Ich möchte euch einige Beispiele Pour geben, être très concret, j'aime être um concret. sehr konkret zu sein. Ich bin gerne konkret. Est-ce que Dieu veut réellement que tu changes de travail si tu pries pour changer de travail? Möchte Gott wirklich, dass du deine Arbeit wechselst, wenn du ihn bittest, um eine neue Arbeit anzufangen, zu finden? Est-ce que c'est le temps de Dieu de te guérir? Ist es jetzt die Zeit Gottes, um dich zu heilen? Est-ce que c'est le plan de Dieu que tu deviennes immensément riche? Ist es der Plan Gottes, dass du unendlich reich wirst? Est-ce la volonté de Dieu que tu quittes ton église pour rejoindre une autre? Ist es Gottes Wille, dass du schlussendlich deine Kirche verlässt, um eine andere Kirche aufzufinden? Ok. Maintenant, je vais vous donner un autre exemple, Mit jetzt hätte ich euch ein anderes Beispiel un geben. peu spécial. Ein bisschen speziell. Mais je sens qu'il est important que plusieurs l'entendent. Aber ich denke, es ist wichtig für einige von euch, das zu hören. Pour quelle raison pries-tu pour le salut de ton enfant? Was ist der Grund, dass du für die Rettung deines Kindes betest? Voyez-vous, parfois je crois que Dieu ne répond pas à la prière de certains parents parce que la motivation n'est pas bonne. Und ich glaube manchmal, dass Gott auch nicht auf Gebete von Eltern antworten kann, weil die Motivation nicht richtig ist. Je connais beaucoup de parents qui prient pour le salut de leurs enfants Ich kenne viele Eltern, die beten für die Rettung ihres Kindes, parce qu'ils veulent simplement pouvoir passer l'éternité avec eux seuls. weil sie schlussendlich auch in der ganzen Ewigkeit Zeit mit ihnen verbringen möchten oder mit ihnen sein möchten. C'est une motivation qui est égoïste Das ist eine Motivation, die egoistisch ist. et c'est pourquoi des fois Dieu ne répond pas. Und das ist der Grund vielleicht, warum Gott manchmal nicht antwortet. Ah, je vous ai dit que c'est un petit peu piquant. Ich habe gesagt, es ist ein bisschen scharf heute. Mais c'est important de comprendre. Aber es ist wichtig, das zu verstehen. Parfois je crois qu'il faut être capable de prier, Seigneur, c'est toi qui convaincs mon fils de péché, de justice et de jugement. Manchmal ist es wichtig zu beten und zu sagen, Herr, bitte überzeuge mein Kind schon im jungen Alter, was es heißt, Sünde
oder auf dem falschen Weg zu laufen. Voyez-vous, parfois j'ai l'impression que quand nous prions pour le salut des personnes, on est plus du côté des gens que du côté de Dieu. Und manchmal, wenn wir für die Rettung von Menschen beten, haben wir manchmal das Gefühl, dass wir mehr auf der Seite von den Menschen sind als auf der Seite von Gott. Notre prière ne prend pas en compte que ces personnes, avec leur vie de pécheur, offensent le roi des rois. Und wir vergessen oft, dass die sündigen Leben schlussendlich den König der Könige schlussendlich missachten. C'est oh Seigneur, tu vois mon pauvre fils, Ah Herr, du siehst, mein armer Junge, qui est si loin de toi. der so weit weg ist von dir entfernt. Mais en attendant, ton pauvre fils fait n'importe quoi devant Dieu. Aber schlussendlich macht dein armer Sohn so viele schlechte Dinge in Gottes Augen. Si réellement tu veux être bien motivé, prie, dis Seigneur, Seigneur, que mon fils soit convaincu de péché, de justice et de Und ein jugement. gutes Gebet ist immer, wenn du auch sagen kannst, Herr, möge mein Sohn wirklich überführt werden und überzeugt werden, was das heißt, überführt werden von Sünde. Qu'il soit convaincu que sans toi, il ne peut pas être pleinement épanoui. Dass er realisieren kann, dass er ohne dich sich nicht entfalten kann, glücklich sein kann. Cet exemple, c'est exactement la même chose pour ceux qui sont en couple avec une personne non chrétienne. Und dieses Beispiel zählt auch für jemanden, der zum Beispiel in einer Ehe ist mit einem Partner, der ungläubig Pour ist. quelle raison pries-tu pour ton salut? Und was ist der Grund, warum du betest für deinen Ehepartner? Est-ce que c'est pour pouvoir dire, bon ben maintenant qu'elle est chrétienne, je peux me marier avec elle et je peux continuer? Ist es damit, du sagen kannst, so, jetzt ist diese Person Christ geworden, jetzt kann ich mit der Person heiraten? Ou est-ce réellement parce que sans Jésus elle est perdue? Oder ist es wirklich, weil es darum geht, dass die Person ohne Jesus verloren ist? Une fois, j'étais avec une jeune femme, elle est venue me voir après le culte un mardi soir. Und eine junge Dame ist eines Tages zu mir gekommen, am Dienstagabend. Et elle m'a demandé, Benjamin, elle venait d'un pays africain. Und sie kam von einem afrikanischen Land und sie hat mich so Et gekommen. elle m'a demandé, Benjamin, est-ce que tu peux prier pour que je reçoive mes papiers? Und ja, habe ich gebetet, Benjamin, kannst du beten, damit ich meine Papiere erhalte? J'ai dit, bien sûr, je peux prier pour ça. Dann habe ich gesagt, natürlich kann ich dafür beten. Maintenant, est-ce que c'est ce que Dieu veut? Je lui ai posé comme Dann question. habe ich ihr die Frage gestellt, ist das, was Gott will für dich? Alors elle m'a répondu, non mais moi je veux seulement que tu pries pour que je reçoive mes papiers. Und sie hat zu mir gesagt, ich möchte einfach, dass ich meine Papiere erhalte. Et je lui ai demandé, mais est-ce que tu lui as demandé à lui ce qu'il veut? Und dann habe ich die Person angeschaut und gefragt, ja, aber hast du ihn gebetet, was er will? Alors je sentais que la pression commençait à monter chez elle. Ich habe verspürt, dass der Druck wirklich größer geworden ist bei ihr. Et je lui ai posé la question suivante. Und ich habe ihr folgende Frage gestellt. Si maintenant Dieu te disait, je ne veux pas te donner des papiers parce que je veux que tu sois une bénédiction dans ton pays, qu'est-ce que tu ferais? Wenn Gott zu dir kommt und sagt, ich gebe dir Papiere nicht, die Bewilligung nicht, weil ich einen Segen machen möchte in deinem Land, was würdest du entscheiden, was würdest du tun? Elle m'a répondu, c'est pas possible. Er sagt, das ist nicht möglich. Il peut pas me dire ça. Er kann mir das gar nicht sagen. J'ai dit, écoute, Habe ich ihr gesagt, tu ne veux pas faire la volonté de Dieu si tu pries juste pour recevoir tes papiers. und dann habe ich ihr gesagt, wenn du schlussendlich einfach betest und Gott nur das tun kann, was du willst, dann suchst du gar nicht Gottes Willen. Alors je suis prêt à prier pour toi, Ich habe gesagt, ich bin bereit für dich zu beten, mais je vais juste demander à ce que tu sois prête, si Dieu veut que tu rentres au pays, à rentrer au pays. und ich bete einfach, dass falls Gott dich in deinem alten Land wieder haben möchte, dass du bereit bist, diesen Entscheid zu treffen und nach Hause zu gehen. Une semaine plus tard, elle revient me voir Eine Woche später kommt er zu mir auf mich zu et elle me dit, écoute, quand je suis rentré, je dois te confesser que j'étais très en colère contre toi. und ich habe gesagt, hey, ich muss Buße tun, aber ich muss dir was sagen, als ich nach Hause kam, ich war sehr Tu böse, m'as énervé. das hat mich richtig genervt. J'ai cru qu'elle allait me mordre. Und ich war so, ich habe das Gefühl, sie will mich jetzt beißen. Mais quand je suis rentré, Dieu m'a parlé Aber als ich nach Hause gegangen bin, hat Gott zu mir geredet et m'a dit, il a raison. und hat zu mir gesagt, er hat recht. Ça fait plaisir quand Dieu dit que j'ai raison à quelqu'un d'autre. Und es ist natürlich ein gutes Gefühl, wenn jemand zu dir kommt und sagt, hey, du hattest recht. Et Dieu lui a dit, je veux que tu arrives au point de dire, Seigneur, je veux faire ta volonté, quoi que tu me demandes. Gott hat zu ihr gesprochen und hat ihr gesagt, hey, du musst bereit sein, meinen Willen zu tun, egal was es dich kostet. Et quand elle a pris cette décision dans son cœur, Und als sie diesen Entscheid getroffen hat in ihrem Herzen, 3 jours après, elle avait tous ses papiers. 3 Tage später hat sie all die Papiere erhalten. Amen. Dieu voulait lui donner ses papiers. Gott wollte ihr diese Bewilligung, diese Papiere geben, Parce qu'il voulait qu'elle reste ici. weil er wollte, dass sie hier bleiben kann. Mais avant cela, Dieu voulait surtout qu'elle soit prête à faire toute la volonté du Aber roi was des Gott rois. auch viel mehr wollte, ist, dass sie bereit ist, zu erkennen, was sein Wille ist und auch bereit ist, seinen Willen zu tun. Peut-être que ta prière n'est pas ce que tu pries n'est pas mauvais, mais le fond de ton cœur est mauvais, la motivation est mauvaise. Vielleicht ist das, was du betest, nicht schlecht, ist ein schönes, gutes Gebet, aber deine Herzenshaltung, deine Motivation ist böse oder ist nicht rein. C'est
c'est un danger de l'insatisfaction. Und das ist eine Gefahr der Unzufriedenheit. Et dernier danger que j'aimerais voir avec vous, c'est le manque de discernement. Gefahr, die ich mit euch anschauen möchte, das ist die Gefahr, schlussendlich die Einsicht zu verlieren. Lorsque nous ne sommes pas dans le contentement, nous risquons de manquer de discernement sur les saisons. Wenn wir unzufrieden sind, dann verlieren wir die Übersicht, die Einsicht über die verschiedenen Jahreszeiten, in denen wir uns befinden. Un des aspects du manque de discernement, c'est qu'est-ce qui se passe dans ma vie en ce moment. Einer der Arten, wo wir die Einsicht verlieren, ist, wenn wir sagen, Herr, was geht jetzt meinem Leben ab? Et je vois beaucoup de personnes qui passent leur temps à vivre ce qu'ils appellent le combat spirituel. Und ich sehe viele Personen, die, wir nennen es, im geistlichen Kampf sich befinden. Et leur manque de discernement les amène à tout spiritualiser. Und durch das sie den Durchblick oder die Einsicht verloren haben, vergeistigen sie alle Situationen und Umstände. Et à tout démoniser. Und sie sagen, dass alles und für alles die Dämonen schuld sind. Par exemple, si tu n'es pas en bonne santé, c'est parce que des personnes ont fait des choses occultes sur toi. Zum Beispiel, wenn du ungesund bist oder Krankheit hast, dann denkst du, es ist, weil die Vorfahren irgendwie Sünde begangen haben. Et si c'était simplement parce que tu ne fais pas de sport? Und vielleicht bist du krank, weil du keinen Sport machst. Par exemple, si tu ne te plais pas au travail, si ça se passe mal au travail, c'est parce qu'il y a une personne haut placée qui est dans la franc-maçonnerie qui fait des choses contre toi. Und oft sagen auch Leute, ja, in der Arbeit geht es schlecht, ich fühle mich nicht wohl in der Arbeit, weil ich habe das Gefühl, weil jemand im Leadership-Team oder jemand, der die Firma leitet, bei einem Freimaurer ist. Le problème, c'est pas qu'il y a quelqu'un de la franc-maçonnerie, c'est juste que tu es imbuvable au travail. Das Problem ist nicht, dass jemand in der Freimaurerei ist, dort oben im Leadership. Das Problem ist, dass du unertragbar bist mit deinem Verhalten, mit deinem Charakter. Moi, j'ai un jeune, à chaque fois qu'il avait des tensions avec ses collègues, Und ich hatte einen Jugendlichen, jedes Mal, wenn er Probleme hatte mit seinen il Arbeitskollegen. me disait, oh, Dieu m'a montré ce qui se passe. Und dann hat er mir gesagt, oh Gott hat mir gezeigt, was hier abgeht. Je les vois se réunir et faire des choses spirituelles sur moi. Und ich weiß, ich sehe, wie sie zusammenkommen und da geistliche Dinge machen gegen mich. Mais très honnêtement, Aber ganz ehrlich, moi j'avais des fois du mal rien qu'à être avec lui 2 heures un samedi après-midi. ich hatte manchmal Mühe, nur 2 Stunden Zeit zu bringen mit diesem jungen Mann. J'imagine même pas ce que ça devait être pour ses collègues qui étaient Ich kann mir gar nicht vorstellen, für die Arbeitskollegen, die die ganze Woche und 8 Stunden pro Tag mit ihm Zeit verbringen mussten. Si ton église ne te laisse pas prêcher, c'est parce qu'il y a le diable qui s'est immiscé dans l'église. Und oft sagen auch Leute, ja, man lasst mich nicht predigen in meiner Gemeinde, weil der Teufel in die Kirche gekommen ist. Et le diable connaît le grand plan que Dieu a pour toi, c'est pour ça qu'il te met des bâtons dans les roues. Und der Teufel weiß den großen Plan, der Gott für mein Leben hat, und darum macht er alles dagegen, dass ich ja nicht auf die Kanzel komme. Il y a des chrétiens qui passent leur temps à parler du diable que parler de Dieu. Es gibt viele Christen, die reden mehr über den Teufel, anstatt über Gott zu sprechen. Parce qu'ils manquent de discernement. Weil sie schlussendlich den Durchblick, die Einsicht verloren haben. Parce qu'ils sont insatisfaits de ce qu'ils ont Weil sie reçu. schlussendlich unzufrieden sind mit dem, was sie empfangen haben. Mais le deuxième danger du manque de discernement, Und die zweite Gefahr, wenn man die Einsicht verliert, c'est de ne pas réussir à déceler les fausses doctrines. ist, dass man schlussendlich die falschen Lehren nicht mehr erkennen kann. Il y a ces situations où on spiritualise tout, mais il y a également les fausses doctrines que nous ne voyons plus. Es gibt einen Moment, wo wir alles vergeistigen, aber es gibt auch einen Moment, wo wir die Dinge nicht mehr erkennen, nicht mehr sehen. Philippiens 4.12, on l'a lu tout à l'heure, dira je sais vivre dans l'humiliation et je sais vivre dans l'abondance. Philipper 4,12 hat gesagt, ich kann alles im Überfluss haben, aber ich kann auch Mangel leiden. En tout et partout, j'ai appris à être rassasié et à avoir faim. In allem habe ich gelernt, wirklich schlussendlich gut zu essen, aber auch hungrig zu À sein. être dans l'abondance, mais aussi à être dans la Im pauvreté. Überfluss, aber auch in der Armut zu leben. Aujourd'hui, vous avez une théologie qui s'appelle la théologie de la prospérité, Heute gibt es die Theologie der Prosperität qui ne vous parle plus de ça. und da redet man nicht mehr über diese Dinge. Le problème, c'est que lorsque nous sommes insatisfaits, Das Problem ist, wenn wir unzufrieden sind, on croit dann glauben wir, ce que cette théologie nous dit. dass das, was die Theologie uns sagt, richtig ist. Et cette théologie nous dit, si tu viens à Jésus, tu n'auras jamais de problème. Diese Theologie sagt, wenn du zu Jesus kommst, dann wirst du keine Probleme Si mehr tu haben. viens à Jésus, dans 5 ans, tu auras une Bentley Wenn du zu Jesus kommst, in 5 Jahren wirst du dein Bentley-Auto haben. ou une Omega. Oder Elle est grande et luxe, hein, très luxe. Oder Hein. Omega, das ist ein Luxusauto. C'est une montre. Ah, Vraiment, elle est. Ouais, ma mia. so ein Test natürlich, Omega ist kein Auto, ist eine Uhr, okay? Mais, Eine Uhr. mais
nous croyons cette théologie de la prospérité qui dit que simplement c'est que pour notre bien, ça nous fait toujours du bien. Wir glauben an diese Theologie von der Prosperität und wir denken, alles kommt gut, alles wird gut und ich bekomme alles. Une autre fausse doctrine que nous pouvons croire lorsque nous sommes insatisfaits Eine falsche Lehre, die wir glauben können, wenn wir unzufrieden sind et que je retrouve de temps en temps en Suisse, und die ich manchmal auch in der Schweiz finde, c'est que Dieu ne peut pas permettre les difficultés. ist, dass Gott nicht zulässt, die Schwierigkeiten. Un jour, je prêchais dans une église en Suisse Ich habe mal gepredigt in einer Kirche in der Schweiz et je prêchais, alors je donnais mon témoignage lorsque je suis tombé malade und ich habe das Zeugnis gegeben über mein Leben, da wo ich sehr krank war. et je prêchais également de quelques personnages qui ont subi des difficultés dans la Bible. Und ich habe danach gesprochen über Personen in der Bibel, die Schwierigkeiten erlebt haben. Et deux femmes sont venues me voir à la fin. Zwei Frauen sind auf mich zugekommen am Ende Et m'ont dit, oh pasteur, c'était tellement bien cette prédication. und sie haben gesagt, oh Pastor, diese Predigt war so gut, Mais, aber, alors là je le sens, là j'entends ce qu'elle va me dire. boah, das Aber wusste ich, jetzt kommt was. Mais ce que vous avez dit là, c'est faux. Aber das, was du da gesagt hast, ist falsch. Dieu ne peut pas permettre que vous tombiez dans les difficultés. Gott kann nicht zulassen, dass wir in Schwierigkeiten fallen. Nous venons d'avoir un cours sur ça hier. Wir hatten gestern gerade einen Bibelkurs und das habt über das Thema gesprochen. Je leur ai dit, d'accord. Da habe ich gesagt, okay. Alors, expliquez-moi Job. Dann aber erklären wir, warum hier Schwierigkeiten haben. Elles m'ont dit, ah ben tout à fait, il n'y a pas de problème. Ja, das können wir. Job, pourquoi il est tombé dans tellement d'épreuves? Hier, warum ist denn diese Prüfung gefallen? C'est parce que la Bible dit qu'au cas où que ses enfants péchaient, il faisait un sacrifice. Dass, falls seine Kinder gesündigt haben, hat er dann immer Opfer dem Herrn gebracht. Il était dans la crainte. Er war in der Angst. Et c'est la crainte qui a permis au diable de l'attaquer. Und schlussendlich, weil er Angst hatte, hat er den Teufel angegeben und da konnte er ihn attackieren. Moi je leur ai dit, ah bon, mais c'est étonnant parce que Jésus, Dieu dit lui-même que c'était l'homme le plus intègre de sa Gott génération. sagt in seinem Wort, dass er schlussendlich der Mann war, der am integersten war. Dieu dira à Satan, ok tu le touches, mais jusque-là, autrement dit, c'est Dieu qui donne la permission au diable. Und er hat zum Teufel gesagt, du kannst sie berühren, aber bis hierhin und nicht weiter. Er hat gesagt, Gott hat das Erlaubnis gegeben. Oui, Dieu peut permettre la difficulté. Ja, Gott kann Schwierigkeiten zulassen. Dieu peut permettre l'hiver. Gott kann auch den Winter zulassen. Dieu peut permettre la maladie. Gott kann auch Krankheit Et zulassen. j'en suis un témoignage. Ich bin ein Zeugnis davon. Aujourd'hui, pour moi, la maladie par laquelle je suis passé, une des plus grandes bénédictions que j'ai vécues dans ma vie. Heute für mich, wenn ich zurückschaue, ist die Krankheit einer der größten Segen, die ich in meinem Leben erlebt habe. Et je pèse mes mots. Und ich bin da wirklich, ich meine es ernst, wenn ich das Dieu sage. m'a soigné au travers de cette maladie. Gott hat mich wirklich behandelt durch diese Krankheit hindurch. Ce mal-être qui était à l'intérieur depuis l'âge de 8 ans, il a tout fait sortir pendant cette Das maladie. Unwohlsein, das ich in mir hatte, seit ich 8 Jahre alt war, hat alles herausgebracht. Dieu peut permettre les épreuves. Gott kann Prüfungen Mais zulassen. si tu es insatisfait dans la situation dans laquelle tu es, Aber wenn du unzufrieden bist in der Situation, wo du dich befindest, tu ne peux pas accepter que ce Dieu bon et aimant peut permettre des choses dann kannst du difficiles. nicht akzeptieren, dass dieser gute, liebende Gott solche Dinge zulassen kann. Mais un enfant, un parent qui donne à son fils ce qu'il veut quand il le veut, en fait un enfant capricieux. Und ich sage euch, Eltern, die ihren Kindern geben, immer was sie möchten, der Zeitung, wo sie möchten, machen aus ihren Kindern verwöhnte Kinder. Enfin un enfant instable, Und machen aus ihren Kindern, die instabil sind. un enfant fragile. Ein Kind, das schwach ist. Dieu ne veut pas que nous soyons des enfants fragiles. Gott möchte, dass wir schwache Kinder sind. Alors est-ce que ce soir, les difficultés dans lesquelles tu es, Dieu les permet? Könnte es vielleicht sein, dass die Schwierigkeiten, in denen du dich befindest heute Abend, dass sie Gott zugelassen hat? La dernière les derniers faux enseignements que je veux dénoncer ce soir, Und die letzte falsche Lehre, die ich heute Abend ansprechen möchte, que nous écoutons si nous sommes dans l'insatisfaction, die wir immer wieder gerne hören, wenn wir unzufrieden sind, ce sont ces enseignements j'appellerais de développement personnel, das sind diese Lehren oder diese Predigen, wenn es darum geht, um die persönliche Entwicklung, Weiterentwicklung. où on a centré le message de l'évangile sur toi et Wo das plus sur Evangelium schlussendlich zentriert ist, fokussiert ist auf dich und nicht mehr auf Christus. L'évangile est là pour te faire du bien. Das Evangelium ist da, um dir Gutes zu tun. Accomplis tes rêves, il te suffit d'y croire. Wirklich setze deine Träume um, du musst einfach glauben. Accroche-toi à ça. Ja, klammere dich daran. Si tes rêves ne sont pas de Dieu, il ne vaut mieux pas qu'ils se réalisent. Und ich sage dir, wenn deine Träume nicht von Gott sind, dann ist es besser, dass sie sich nicht erfüllen. Lorsque nous sommes dans l'insatisfaction, Wenn wir in der Unzufriedenheit uns nous ne befinden, réalisons pas à quel point nous sommes en danger face aux fausses doctrines. dann realisieren wir nicht, wie sehr wir in Gefahr sind gegenüber diesen falschen Lehren. Alors, comment sortir de l'insatisfaction? Wie kommen wir jetzt aus der Unzufriedenheit heraus? Comment vivre le contentement? Wie kann man in der Zufriedenheit leben? Parce que c'est bien de savoir les conséquences, mais c'est important de savoir comment on peut l'appliquer, vous êtes d'accord? Es ist gut, die Konsequenzen zu kennen, aber es ist noch viel wichtiger zu wissen, wie kann man es anders leben, okay? Ok? Ja, seid einverstanden? Tiens? Ja? Ah, waouh, waouh, ça c'est Schweiz, welcome in Schweiz.
Ok, la première chose pour moi, Das c'est la erste für mich reconnaissance. ist die Dankbarkeit. La reconnaissance. Die Dankbarkeit. Apprendre à dire merci. Lernen, dankbar zu sein und Danke zu sagen. Ah, quand j'étais enfant, quand on me donnait quelque chose, on me disait tu dis merci. Als Kind hat man mir immer beigebracht, wo man mir etwas gegeben hat, sag Danke. Autrement dit, tu n'as pas le choix de dire merci. Anders gesagt, du hast gar keine andere Wahl. Ce soir, je ne vous parle pas de ça. Heute Abend rede ich nicht von diesen Dingen, wo du Je Danke vous sagen parle d'une musst. attitude de cœur. Ich rede von einer Herzenshaltung. Quelque chose de profond à Etwas l'intérieur. ganz tief in uns drin ist. D'avoir un vrai merci. Ein wahres Une Dankeschön. vraie reconnaissance. Eine tiefe Dankbarkeit. Et vous savez quoi, nous avons 10 000 raisons de dire merci à Dieu, peu importe les saisons de nos Und vies. wir haben 10.000 Gründe, Gott Danke zu sagen, egal in welcher Jahreszeit wir uns befinden. Je vous donne quelques exemples, ça peut vous inspirer. Ich gebe euch einige Beispiele, das kann L'œuvre euch de inspirieren. Jésus sur la Das croix, Werk von Jesus am Kreuz, le Saint-Esprit, der Heilige Geist, votre époux, votre épouse, deine Frau oder dein Mann, vos enfants, deine Kinder, vos amis, deine le Freunde, pays, le merveilleux pays suisse dans das lequel vous êtes, wunderbare Land Schweiz, in dem wir uns befinden, votre santé, deine le Gesundheit, fait que Dieu pourvoit tous vos dass besoins, Gott schlussendlich auf sa deine parole, Bedürfnisse antwortet, les sein Wort, promesses sur seine lesquelles vous pouvez vous appuyer, Verheißungen, votre die du travail, schützen kannst, seine Arbeit, le fait que vous pouvez exprimer votre foi dass du deinen librement, Glauben ausleben kannst, ganz frei, l'identité que vous die avez en Christ, Identität, die du hast in Christus, le fait que tous les matins vous pouvez dass jeden respirer, Morgen du atmen kannst, la nature die Natur, qui est merveilleuse en die Suisse, wunderbar ist, vor allem in der les Schweiz, animaux, die Tiere, sa protection, seine Schutz, sa capacité à vous changer, seine Kapazität, dich sa zu capacité à verändern, vous parler, seine Kapazität zu dir zu les reden, expériences que vous avez die vécues avec Erfahrungen, lui, die du erlebt hast, vos mit ihm, talents, deine Talente, votre église, deine vos Gemeinde, responsables, deine Kirche, deine l'accès à Verantwortlichen, l'éternité. den Zugriff für die Ewigkeit. Vous voulez que je continue ou quoi? Soll ich noch weitermachen bei meiner Liste? J'ai 10 000 raisons de glorifier Dieu. Es sind 1000 Gründe, um Gott zu verherrlichen und Et la dankbar zu saison, sein. la saison dans laquelle je suis ne m'ôte pas les 9 999 autres. Und die schwierige Situation, in der ich mich befinde, nehmen die 9099 anderen Gründe nicht weg. Je suis peut-être en mauvaise santé, mais je peux être reconnaissant pour l'église dans laquelle je suis. Ich bin vielleicht nicht gesund, aber ich kann dankbar sein in der Kirche, in der ich mich momentan befinde. Je suis peut-être dans une situation financière difficile, mais je peux glorifier Dieu parce qu'il m'a donné des gens sur qui je peux compter. Ich bin vielleicht in finanzieller Not, aber Gott hat mir eine Familie, Menschen gegeben, auf die ich mich stützen kann in dieser schwierigen Zeit. Peut-être en ce moment je n'ai pas le moral, mais je peux glorifier Dieu pour toute la création. Vielleicht bin ich moralisch am Boden, aber ich kann mich freuen über die Natur, die wunderbare Schöpfung, die Gott 1 geschaffen hat. Thessaloniciens 5, verset 18 dira « Rendez grâce en toutes choses, 1. Thessalonicher 5,18 sagt, seid dankbar in allen Dingen, car c'est à votre égard la volonté de Dieu denn en das ist der Wille Jésus-Christ. Gottes in Christus Jesus für euch. Rendez grâce en toutes choses, Seid dankbar in allen Dingen. sois reconnaissant. Sei dankbar. Et ce soir, je vous parle d'un style de vie. Heute Abend rede ich über einen Lebensstil. Je ne vous parle pas juste de dire seulement merci à Dieu, Ich sage nicht einfach Danke dem Herrn zu sagen, mais de savoir être reconnaissant envers ceux qui vous entourent. sondern dankbar zu sein für die Personen, die dich umgeben. Messieurs, est-ce que vous êtes reconnaissant avec vos épouses? Liebe Männer, seid ihr glücklich und zufrieden für eure Ehefrau. Oh là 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 là! Liebe Männer, Guido hat nicht eine Antwort gegeben, hein? Aha. Mais des fois simplement, je dois me rappeler, Benjamin, est-ce que tu as été reconnaissant envers Sylvia? manchmal muss ich mich daran erinnern, wo ich mir die Frage stellen muss, Benjamin, bist du zufrieden mit deiner Frau? Pour tout ce qu'elle fait. Für das, was sie tut. Mesdames, soyez reconnaissantes envers vos maris. Liebe Damen, seid auch zufrieden und dankbar für eure Ehemänner. Quand ils rentrent à la maison, ne passez pas tout de suite la cinquième pour leur donner des critiques. Wenn er nach Hause kommt, fangt er nicht gerade an mit Kritik. Là, je parlais pour moi, mais ma femme n'est pas là ce soir. Ich rede jetzt von meiner Situation und meine Frau ist heute Abend nicht da, das heißt, ich kann so reden. Est-ce que, maintenant que je suis dans une autre église, je peux le dire, est-ce que tu prends la peine d'être reconnaissant envers tes bergers? Und jetzt, wo ich in einer anderen Gemeinde bin, kann ich darüber sprechen. Bist du dankbar für die Hirten, die Gott in der Gemeinde hingestellt hat? C'est bien de dire merci à Dieu, mais est-ce que vous leur dites merci aussi? Es ist gut, dem Herrn Danke zu sagen, aber seid auch dankbar ihnen direkt gegenüber. C'est important. Das ist wichtig. C'est important. Das ist wichtig. C'est ça l'attitude de reconnaissance. Das ist auch das Verhalten der Dankbarkeit. Il y a 2 semaines, j'ai une jeune qui m'a touché. Vor 2 Wochen hat mich eine junge Dame berührt. J'ai pas prêché sur ça, Ich habe nicht darüber gepredigt, mais à la fin d'une soirée du groupe de jeunes, elle vient me voir. aber am Ende von einer Jugendgruppe kommt sie auf mich zu Elle me dit, Benjamin, je t'ai fait des poulets et des bananes plantains. und hat zu mir gesagt, Benjamin, ich habe für dich jetzt ein super Geflügelpoulet gemacht. Alors déjà Und là, Bananen j'avais les larmes das aux ist yeux. ein afrikanisches Gericht, ein super Gericht. Ah, sie können nicht das. Oh, das ist so Wie sagt man Bananen plantain auf Deutsch? Gibt es da? Kochbanane, genau, Kochbanane, danke schön. C'est quelque chose.
Wunderbar. Das ist ein wunderbares Essen, Kochbanane, kommt von Afrika. Et je lui ai dit, mais pour quelle raison tu me fais ça? Dann habe ich gesagt, ja, warum machst du mir so ein Elle gutes m'a dit, je Essen? voulais juste te dire merci. Und sie hat gesagt, ich wollte dir einfach Danke sagen. Elle a 19 ans. 19 Jahre alt ist diese junge Dame. Ça met des claques, hein? Das spricht so. Apprenons à être reconnaissants. Lass uns neu lernen, dankbar zu sein. Est-ce que par moment, ça vous arrive d'être reconnaissant envers la police, même lorsqu'ils vous verbalisent? Seid ihr auch dankbar über die Polizei, auch wenn sie da sind, um euch zu bestrafen? Un jour, je suis allé voir un policier en lui disant juste, je veux juste vous dire merci pour ce que vous faites, je me sens rassuré. Und ich bin mal zu einem Polizisten hingegangen und habe zum Polizisten gesagt, hey, vielen Dank für deinen Job, was ihr macht. Il m'a regardé avec des yeux grands comme ça. Da habe ich angeschaut mit so großen Augen. Mais je pense qu'il n'a jamais entendu quelqu'un juste lui dire merci. Ich glaube, er hat einfach noch nie gehört, dass jemand zu ihm gekommen ist und der Danke gesagt hat. C'est un style de vie. Das ist ein Lebensstil. C'est un style de Das vie. ist ein Lebensstil. Est-ce que tu es de ceux qui verra le verre à moitié plein ou le verre à moitié vide? Gehörst du denen, die das Glas halb leer oder halb voll sehen? Parce que si tu veux être dans le contentement, il faut que tu pries, Seigneur, donne-moi toujours de voir le verre à moitié plein. Weil wenn du der Zufriedenheit lebst und betest, du Herr, schenke mir, dass ich das Glas immer halb voll sehe Et pas le verre à moitié vide. und nicht das Glas halb leer sehe. Quelqu'un que je trouve formidable sur ça, c'est mon grand-père. Jemand, den ich wirklich wunderbar finde in diesem Bereich, ist mein Mon grand-père Großvater. pourrait avoir un filet d'eau dans son verre. Ein Großvater kann nur ein bisschen und einen Tropfen Wasser in seinem Glas haben. Et il dirait, oh Seigneur, je te loue pour ce filet d'eau. Dann würde er sagen, Herr, ich danke dir für das bisschen Wasser, das Il me ich hier habe. satisfait. Und dieses Wasser macht mich zufrieden. Mais à l'inverse, je vois des gens qui peuvent avoir le verre quasiment plein, Und da gibt es Leute, ihr Glas ist fast voll, mais ils ont encore quelque chose à se plaindre. aber sie haben immer noch einen guten Grund, um sich zu beklagen. Mais ils ont encore quelque chose à râler. Sie haben immer noch einen Grund, um schlussendlich da zu jammern. Vous savez quoi, si pour vous le verre est toujours à moitié vide, le verre ne sera jamais plein. Dann kann ich dir sagen, wenn für dich in deinem Leben das Glas immer halb leer ist, dann wird es für dich nie auch voll Parce werden. que même si Dieu remplissait le verre en entier, Auch wenn Gott dein Glas dann schlussendlich voll füllen würde, vous serez capable de dire, Seigneur, mais moi je voulais pas ce verre-là. dann würdest du auch sagen, aber Herr, ich wollte doch nicht dieses Glas. Si pour toi tu as un regard qui regarde toujours le vide et pas le plein, alors tu Wenn ne du seras immer jamais auf das schaust, was du nicht hast, und wenn du immer auf die Leere schaust, dann wirst du nie zufrieden und glücklich sein. jamais, ni. Et je termine avec ça. Und ich schließe damit, Comment vivre le contentement? wie kann man in der Zufriedenheit leben? C'est quelque chose de spirituel. Und ich glaube, es ist etwas Geistliches. Et donc il faut de la foi. Und dafür brauchen wir Glauben. Il faut exprimer sa Aber foi. man muss seinen Glauben ausleben. Je vais même aller plus loin. Le contentement est une expression de la foi. Die Zufriedenheit ist schlussendlich der Ausdruck unseres Glaubens. Tu peux vivre le contentement en toutes circonstances si tu le vis Zufriedenheit in par la jeder foi. Situation leben, wenn du es lebst im Glauben. Romains 8, 28 dira, toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, Römer 8, 28 sagt, alle Dinge dienen zum Guten für die, de die Gott ceux qui lieben. sont appelés selon son Für dessein, selon die, die son plan. gerufen sind nach seinem Ratschluss, nach seinem Willen. Qui aime Dieu ici? Wer liebt Gott hier? Ok? Ouais, c'est un bon pourcentage. Das ist mal ein guter Prozentsatz. Mais la Bible dit toutes choses. Aber die Bibel sagt alles. Ça veut dire les plus difficiles aussi. Das heißt auch die schwierigen Zeiten. Mais quand tu as compris Und wenn du verstanden hast, que c'est quelque chose que Dieu accorde, dass alles, was Gott gibt, alors tu peux dire par la foi, Seigneur, gut ist, dann kannst du sagen, im Glauben, Herr, je choisis de me contenter de ce que tu me ich donnes, entscheide mich, zufrieden zu sein mit dem, was du mir schenkst. parce que je sais qu'après l'hiver viendra le printemps. Weil ich glaube, dass nach dem Winter der Frühling kommen wird. Parce que je sais que même si c'est difficile, Weil ich glaube, dass auch wenn es schwierig par ist, la foi, im Glauben tu continues de prendre soin de moi. wirst du auch dich weiterhin um mich Tu kümmern. continues de pourvoir à tous mes Du besoins. wirst schlussendlich auf meine Bedürfnisse antworten. Paul dira dans Philippiens, je puis tout par celui qui me fortifie. Paulus sagt im Philipper, ich kann alles zu der mich mächtig macht. Avez-vous cette conscience de ce Dieu qui vous donne de tout pouvoir supporter? Habt ihr dieses Bewusstsein, dass ihr durch Gott alles ertragen könnt? Dieu peut vous aider à tout supporter. Gott kann euch helfen, alles zu ertragen. Celui qui vous fortifie vit en vous. Der euch stärkt, lebt in euch. Alors quel est le secret du contentement? Was ist das Geheimnis Je vais vous donner mon petit secret. Ich werde euch mein Geheimnis geben. Le secret du contentement, Das Geheimnis der Zufriedenheit c'est que lorsque tout au dehors est moche, ist, dass wenn alles, das draußen difficile, nicht gut aussieht, schrecklich ist, schwierig ist, schmerzhaft ist, on peut regarder à celui qui est à l'intérieur de nous et qui est dann merveilleux. kann man hineinschauen, in den der in uns ist und der wunderbar ist. On se contente de Wir ce que sind nous avons zufrieden mit dem, was wir haben, lorsque nous sommes capables de regarder à celui qui vit en nous, indem wir auf das schauen, auf den schauen, der in uns lebt, à sa beauté, auf seine Schönheit, au prix que lui a payé auf pour den nous, Preis, den er bezahlt hat für uns, à ce qu'il a fait. für das, was er vollbracht hat.
Pour vivre dans le contentement, il faut avoir Zu cette leben in der capacité Zufriedenheit ist es wichtig, dass wir diese de Kapazität haben. plonger ses regards à l'intérieur. Schlussendlich ganz tief hineinzuschauen in uns Là hinein, où Jésus est, da wo Jesus sich dans befindet, notre cœur. in unseren Herzen. Alors ce soir, qu'est-ce que tu veux? Heute Abend, was willst du? Je conclue avec ça. Und ich schließe damit. Qu'est-ce que tu veux? Was willst du? Est-ce que peut-être nous pouvons fermer nos yeux Können wir quelques vielleicht instants? unsere Augen schließen für einige Momente? Juste ferme tes yeux. Schließ deine Augen. Si facilement je suis insatisfait. So einfach und so schnell bin ich unzufrieden. Si facilement je revendique devant Dieu. So einfach verlange ich Dinge vor Gott. Si facilement je peux lever le poing contre lui quand il ne me donne pas ce que je veux. So einfach zeige ich mit der Faust, wenn er mir nicht schenkt, was ich will. Si facilement je critique. So einfach kritisiere ich. Je juge. Ich errichte. Et toi ce soir? Und du heute Abend. Est-ce que tu es dans le contentement? Bist du in der Zufriedenheit? Ou est-ce que tu es dans l'insatisfaction permanente? Bist du in der Unzufriedenheit? Ce soir, je crois que c'est un message pour plusieurs. Ich glaube, heute Abend ist dieses Wort für mehrere. Parce que vous passez votre temps à être frustré. Weil du verbringst deine Zeit damit, immer frustriert zu sein. Et Dieu vous dit que vous êtes frustré parce que vous voulez des choses que je ne veux pas que vous ayez. Und Gott spricht zu dir und sagt, ihr möchtet Dinge, die ich gar nicht von euch haben möchte oder geben möchte. Ce soir, Heute Abend, qu'est-ce que tu désires? was möchtest du? Nach was sehnst du dich? Est-ce que tu veux pouvoir être satisfait de ce que Dieu te donne? Möchtest du zufrieden sein mit dem, was Gott dir gegeben hat? Et donc pouvoir continuer à marcher avec lui? Schlussendlich weiter mit ihm zu wandeln? Ou est-ce que tu cherches un Dieu qui comble juste ton propre intérêt? Oder suchst du einen Gott, der schlussendlich einfach nach deine Bedürfnisse antwortet, das, was du möchtest? Alors que nos yeux sont fermés. Während unsere Augen geschlossen sind. Et je tiens ça par respect les uns des autres. Und ich bitte euch wirklich, das einzuhalten, dass jeder seine Augen jetzt schließt. Qui dit Seigneur, je veux que tu m'aides maintenant à me contenter. Du sagst, Herr, ich möchte, dass du mir jetzt hilfst, zufrieden zu Je ne sein. vais pas vous demander de venir à l'avant, mais je vais vous demander juste de lever votre main, Ich möchte comme un nicht, signe devant dass ihr Dieu. nach vorne kommt, aber hebe jetzt einfach deine Hand als ein Zeichen vor ihm. Toi qui dis Seigneur, je me repens de mon insatisfaction, Du, mais der je du veux sagst, apprendre à ich me möchte wirklich contenter. Buße tun über meine Unzufriedenheit und ich möchte Juste tu dankbar lèves ta sein. main et tu la baisses, comme un Hebe signe deine devant Hand Dieu. wie ein Zeichen vor Gott. Comme un signe, moi je garde mes yeux fermés. Ich C'est halte devant meine Augen Dieu. geschlossen, das ist vor Gott, ich muss es nicht sehen. Mais mesure bien que cette main levée signifie des changements concrets dans ta Und vie. vergiss nicht, dass diese erhobene Hand wirklich auch Veränderungen in deinem Leben mit sich bringt. Ça signifie d'arrêter de mal parler. Das bedeutet vielleicht aufzuhören, schlecht zu Ça reden. signifie de prendre la décision de voir le verre à moitié plein Das et moi. bedeutet vielleicht, das Glas halb voll zu sehen, anstatt halb leer zu sehen. Ça signifie de plonger tes regards dans celui qui a tout et pas dans ta situation directement. Das bedeutet, da hineinzuschauen, du erkennst, dass du alles hast. Père, merci pour ta présence, Vater, danke für deine Gegenwart. parce que toi tu as vu les mains levées. Du hast die erhobenen Hände gesehen. Mais Seigneur, je prie maintenant que ça porte du fruit dans les Ich bitte cœurs, au nom dich, de dass Jésus. diese Frucht trägt in den Herzen im Namen Jesu. Que nous puissions, Seigneur, et que l'Église ici, Dass wir hier und dass die Gemeinde hier an diesem Ort que l'Église, Seigneur, soit une Église qui soit toujours dans la reconnaissance, eine Gemeinde sein kann, die in der Dankbarkeit lebt. dans les bons et les mauvais jours. In den guten und auch in den schlechten Tagen. Que l'adoration dans ce lieu résonne quand tout va bien, mais également quand tout va mal. Dass die Anbetung wirklich emporsteigt in guten wie auch in schlechten Comme Zeiten. aujourd'hui pour nos frères en Algérie. Wie auch für unsere Brüder in Algerien. Mais eux ne se taisent pas. Aber sie sind nicht Ils ruhig. continuent à être reconnaissants. Sie sind weiterhin dankbar und sie gehen Ils ihren Weg. continuent à se rassembler pour dire merci au Sie roi des treffen rois. sich weiterhin, um wirklich den Herrn zu loben und ihm zu danken. Oh Père, donne-nous de vivre le Und contentement Vater, hilf uns wirklich in der Zufriedenheit zu et leben. de chercher l'intérêt du royaume et non l'intérêt de notre propre personne. Schlussendlich deinen Willen zu suchen, nicht unseren Willen. Merci pour ta grâce. Danke für deine Et pour ta Gnade. puissance, Danke für Père. deine Macht, Vater. Amen. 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 Amen.